Vielen Dank für ein aufregendes Jahr. Wir haben tolle Bräute und traumhafte Hochzeiten. Und während ihr fleißig Stühle und Tränen geschaut habt oder mit euren Liebsten vor den Traualltagetränen seid, haben wir unseren kompletten Brautbereich für euch umgebaut und natürlich viele tolle neue Brautenteiler geschoben. Wir können es kaum erwarten, euch das alles zu zeigen. Wir wünschen euch ein frohes Weihnachtsfest, einen wundervollen Rutsch und ein grandioses Jahr 2018. Fröhliche Weihnachten! Fröhliche Weihnachten!